Maelo in Fribourg geküsst. Free Vanessa. Gayer Content. Moin Peoples, wir sind auf dem Weg auf Fribourg, treffen Compost Content und Nicola Probst und Mrs. Fluffle. Yes. Ah, okay, Digga, ja, mir nicht. We see you in Fribourg. Ich wollte euch schnell vorwarnen, bevor ihr den Vlog schaut. Es ist nicht ein wirklicher Vlog. Ich habe euch einfach durch den ganzen Tag mitgenommen. Es ist ein bisschen alles ein bisschen random, aber trotzdem lustig. Okay. Have fun, smile. Vlog. Ach, Chat. Hier sehe ich man, Chat. Mara. Sag hallo. Hola. Stell dich vor. Ja, call me daddy, Digga. Das ist Julia. Oh nein, belassen. Stell dich vor. Ich bin Julia. Hallo zusammen, liebe Freunde. Hallo Xenia. Hi. Nicola, stell dich vor. Hallo Papi. Kein Bock Digga. Hallo Papi. In diesem Video. Hey. Also warte, ich kann etwas sagen. Okay. Ihr habt... Oh mein Gott, das ist cringe. Ihr habt uns können Aufgaben stellen auf Instagram. Und sind ganz coole Aufgaben gekommen. Papa. Zum Beispiel strangulieren. Nicola, strangulieren. Stranguliert habe ich noch nie jemanden. Ich habe noch nie jemanden stranguliert. Ich mache das nicht. Ich tu nie. Das ist auch nicht ein Fetisch von mir. Ich wette, es gibt irgendwelche. Im Chat gibt es safe Strangulationsbosse. Jemand hat noch geschrieben, gebt jedem einen Franken, der durchläuft. Das hat Alin schon gemacht. Mara redet Französisch. Je suis baguette. Jemand hat geschrieben, ein Doku machen über eine Austrocknung. Digga, what the fuck, Alter? Was ist jetzt hier los? Herzlich willkommen bei Netz Natur. Heute geht es um eine gemeine Tankpumpe. Boring. Oh, das ist so weird. Don't appreciate that. Please no photos, no photos, Das ist please. genau der, der immer will gefilmt werden. Ja. Kannst du mich heute filmen? Ja. Fribourg. Ja. Er hat geschrieben, den Maelo besuchen, aber auf den haben wir leider absolut keinen Bock, oder? Also ich bin Dani Totoro, mache Präsentationen auf TikTok. Anstatt Döner haben wir Mac bestellt. Also. Mit Maelo Döner essen und danach küssen. Tyler hat Dinge angelegt von der Vanessa. Und das ist das Ding gewesen. Ja, also, dass ich da in das Ganze eingezogen bin worden und das Sitzen literally an 2 Sekunden Clip war. What the fuck? Nein, ich hab Tyler nicht geküsst, Chat. Das Sitzen literally nur 2 Sekunden in dem Vlog eingenommen hat, Digga. Ja, gewinnt, das geht ja ein bisschen länger als das. Digga, Mann. Scheiße nochmal. Oh Mann, ich hat Ayla nicht geküsst. Baba Prank, Digga. Also Chat, ich safe alle gemeint, dass ich die Ayla geküsst habe, oder? Es ist so ein schlechter Fribourg-Führer. Das ist der ärgere Bach. So, jetzt kommen wir da her. Was willst du von mir, Nicola? Nichts. Willst du ein paar Abonnenten, hä? Ja, ich wollte ein paar Abonnenten. Lass meine Kamera. Wir produzieren nur Content. Montana Black getroffen. Mal, können sich unsere Zuschauer küssen? Können wir das bitte machen? Ja, so gut. Also, romantische Musik, warte, romantische Musik. What? Wir sind, by the way, wieder auf der Rückfahrt auf Zürich. Es war ein nicer Tag, ein langer Tag für uns. Wir sind wieder 2 Stunden gefahren. Du denkst so, du kannst so chillig heimfahren und dann bist du im Stau. Wow! Ich bin jetzt wieder die Digga, what the Ich fuck? kann noch sagen, dass es ein mega nicer Tag war. Und es ist so crazy, dass die Leute, die ich vom Internet kenne quasi, dass es so normal war, die zu treffen, als hätte ich sie schon mal gesehen. So, du kennst sie vom Internet und sie sind genauso in echt. Ich habe mega Freude, dass ich so tolle Menschen darf kennen. Wirklich, I'm blessed. Kuss an jeden von euch, der dabei war. Und ihr findet natürlich von allen Kanälen unten in der Bio. Und seht mich Hey Chat, feels okay, man. Feels okay, man. Und ein Daumen nach oben. Das ist doch ein schönes Ding. Wrap it up, könnt sparen. Ja, sicher, Mann. Machst du kein YouTube, auch ein Special Dank an dich, dass du mich gefahren hast. Ehre. Abonniert die Haus Ayla. Kuss. Und die werden ins Paradies kommen mit 17 Jungfrauen. Memo. Nein, das musst du rausschneiden. Ayla, bitte, schneid den Schluss raus. Perfekt, Digga. Ey, danke nochmal, Ayla, für den Vlog. Ey, Digga, mach und langsam jetzt Vlogge drehen. Langsam, langsam. Und von dem her, Ayla ist eine ganz, ganz Liebe. Und von dem her, die Vanessa schreibt da schon Herzli drin. Also, alles gut und wirklich ganz, ganz liebe Leute. Alle, wo gekommen sind, ganz, ganz liebe Leute. Ich verstehe mich sehr, sehr gut mit denen. Also, sehr nice.